Und Irene nicht. Weil, weil, weil du mag mich verboten Aber morgen früh musst du Fahrrad fahren. Ach, Auto. Nee, das geht nicht. Da ist es ist zu kalt. Ja, du musst so gut laufen. Papa, liebt mich nicht. Ich bin doch nicht da, wenn du fertig bist, wenn du bei Frau Tillmann bist. Bin ich doch nicht da. Mm. Und wenn dann einigermaßen Wetter ist und nicht so windig.

Ja, auch abends arbeiten. Ja, das Team. Mach es ein bisschen relax. Und ein bisschen lappen. <laughs> Gute Lieben, oder? Don't you forget about me. Sie muss in das stehen bleiben. Ja, das wissen wir Das ist der Werner, eigene Ding. Da ist Edika. Öffnungszeiten, wir haben bis 21 Uhr auf. See. It Guy and Binikin don't do Don't you forget about me, forget about me. Isabi pro in here. Oh iya, oh. do de Iran. Many game surely Iran here. Si suk auk das das niso ko mo na yung mga apartment o oh, inaanig style oh. dikit-dikit pero dili man sila saba oh. So ani ko magbike sa on nagikan B10 this is big phone B10 Naxo house eh. binikindong this is binikindong Es bien Lagi ako dito pag summer, but now no more. Because I already resigned my work in hotel. That's very, very spare or bite. Schon wieder ein Auto ohne Blinker gekauft. Vergiss ihn. Blood, he reads so far. paligid guys brown dahil wala pang leaves ang mga trees mga tangkay na lang yan mga tangkay kaya brown dahil mga tangkay hindi yan mga patay magkakakulay yan pag summer yan mapuno yan ng leaves pag summer Greeny, greeny na to dito pag summer. Ngayon, ah, brown kalbo kasi puro tangkay oh. Puro tangkay tangkay lang muna. Magkakakulay yan green green grass of home. Siguro mga April. april is my i'm living april we have vacation on april the rice bureau has no email maya next and we are in Kirbinheim. we're in Kirbinheim, yeah Kerbendonk. Kerbendonk noch? Noch in Kerbendonk, aber gleich sind wir in Kerbenheim. SOS. Achso, das ist Grund, Grund, Grund. Das waren aber. Oh, oh, ho. Stop-Lock anlesen, stop-Lock anlesen. Ich muss nicht Und ich habe ja eben erzählt, dass sie in London dreimal so. Ah. Das kann man aber auch in Deutschland erleben. Elke aus Ebenbüren hat. I am you, äh, Hallo erstmal, Elke. Hallo. Hallo. Hallo! Wo war das das unschöne Currywurst-Erlebnis und, und wo war Spaß? das das ist unschöne Karibos? Das war in Stralsund. In ich Stralsund. Hab da sieht, ich das gedacht, war oh, in ich eine Currywurst. Ess so Currywurst. <laughs> <laughs> Karbinheim. Ja, dann hatten wir auch was gefunden Von wegen Currywurst essen. Ne, 11,80 Euro sollten wir bezahlen und da haben wir Boah. das. Bist du hier, ja? Und das wäre auch nur die Currywurst gewesen oder wenigstens ein paar Pommes dazu. Natürlich ohne Pommes. Ach Gott, ohne ja. also ist ist so ohne Pommes, Pommes und nur elf. Das ist so teuer. Ähm, was, ich, was ich Sie fragen wollte, weil, weil ich finde das kompliziert. Kriegen Sie so eine schöne Currywurstsoße hin? Nein. <laughs> Nee, ne? Ich habe es versucht. Es war eine, sch eine schreckliche Katastrophe. Also, wir müssen weiterhin im, im Ruhrpott äh, Currywurst essen gehen. Anscheinend äh, ist ja. das eine schwierige Sache mit der Soße. Ja, vielen, vielen Dank und äh, nie mehr in Stralsund äh, ähm, Pommes bzw. Currywurst bestellen. Schönen Sonntag Ihnen noch. Ja, ja. So, nur Und die Currywurst. Äh, danke, Elke. Und bin ich mit Claudia aus Wuppertal verbunden. Hallo, Claudia. Hallo, Elke. <laughs> ich bin die Katja. Ach, Katja? Genau, ja, ja, die Elke ach, war ach, eben dran und ich bin die Katja, genau, so <laughs> ist die Reihenfolge. So, ähm, ich habe ja eben überlegt, laut die Frage gestellt, ob es Currywurst auch vegan gibt. Genau. Und äh, Sie sagen ja. Wo, wo, wo gab es die? Wo haben Sie die gefunden? In Wuppertal, an der Steinbeck. Wuppertal? Es ist immer so, Currywurst macht so die Soße aus. Ne? Das, mm. ich, da habe ich immer schon gedacht, also ich esse in einigen Jahren kein Fleisch mehr. Und eigentlich ist es die Soße und die Zwiebeln gegebenenfalls, die dafür aus. Und da gab es tatsächlich diese lange Lühnenscheider, wie die heißen, und aber auch in vegan. Und dann mit Schlemmersoße, Zwiebeln und Pommes mit Mayo ist das so perfekt. Und das äh, hat man gar nicht. Das hat man nicht geschmeckt. Und ähm, ja, da war dann auch noch Currypulver drauf. <laughs> das war nur mega lecker. Also, ich finde bei diesen veganen Sachen, ich esse das ja auch gerne, äh, da, da ist die Konsistenz irgendwie so ein bisschen anders. Man hat nicht dieses, dieses Knackgefühl einer Wurst. Oder war das da bei Ihrer Wurst doch der Fall? Ja, das stimmt. Ähm, ja, so ein bisschen hat man es vielleicht geschmeckt, aber trotzdem fand ich es richtig oh. klasse. Und ich habe mich so gefreut, dass es mal eine vegane Currywurst gibt. Ja, yeah. <laughs> und dann packt man halt ganz viel Soße drauf und dann passt das schon. Das wird ja. verkauft, Schatz. Vielen Dank, Claudia. Schönen ja. Sonntag noch in Wuppertal. Und ich komme <laughs> auch vorbei und komme so, die mal ein bisschen nach. Das ja, probieren. Ja. <laughs> <Sehr gerne>. Tschüss. <laughs> Tschüss. Tschüss.